Guten Tag. Josh, mein Name. Ich möchte nicht lange drum herumreden. Ich komme gleich zum Punkt. Sie alle kennen doch sicherlich diese Spielzeuge für Kinder, welche ein Gute-Nacht-Lied spielen. Diese kann man in allen erdenklichen Formen erwerben. Beliebt sind besonders die Sterne und Monde. Rote Wangen, freundliches Lächeln und das Gute-Abend-Gute-Nacht-Lied spielend. Meine Wenigkeit besitzt eine solche Spieluhr derzeitig. Sie ist keine gewöhnliche, die man in jedem erdenklichen Laden bekommt, sondern eine Spezialanfertigung. Ein Stern mit 7 Zacken, großen blauen Augen und ein niedliches Lächeln, welches in Grübchen endete. Wenn man es sich so ansah, hätte man niemals etwas so Angsteinflößendes dahinter erwartet. Diese Spieluhr hatte einen besonderen Wert für mich. Als ich ein kleines Kind war, hatte ich genau so eine besessen. Sie war damals mein einziger Freund und immer für mich da. Jedes Mal, wenn ich traurig, wütend oder einfach nur trotzig war, zog ich sie auf und sie spielte ihr sanftes Lied. Ich wog meinen Kopf dann immer nach rechts und links und summte leise die Melodie mit. Mit der Zeit wuchs mir diese kleine plüschige Spieluhr ans Herz. Als ich dann mit 6 Jahren eingeschult wurde, war gar nicht daran zu denken, sich mir dieses heiligen Geschöpfes zu entledigen. Es hatte auch einen Namen. Ganz schlicht und einfach, Sterni. Ich nahm Sterni immer mit in die Schule. Ich setzte mich extra alleine irgendwo hin, sodass ich Sterni auf den Stuhl neben mir legen konnte. Natürlich wurde ich auch angestichelt deswegen. Anfangs waren es noch harmlose Beleidigungen wie: du Baby, das Baby braucht so ein Kuscheltier. Diese Aussagen ignorierte ich gekonnt. Je weiter ich jedoch heranreifte, umso schlimmer wurde es. Die Kinder fingen an, Sterni anzufassen und im Klassenraum herumzuwerfen. Ich wusste damals nicht so recht, mit dieser Situation umzugehen, deswegen schrie ich einfach aus lauter Panik. Immerhin ging es hier um das Leben meines besten Freundes. Das hatte immer relativ gut funktioniert, da die anderen Kinder keine Lust auf eine Ermahnung des Lehrers hatten. Jedoch fing mich einmal ein Junge nach der Schule ab. Nennen wir ihn Frank. Frank sagte erst nur spöttisch: Hey Josh, lass mich doch mal deinen Stern anschauen. Ich finde den echt cool. Aus meiner Naivität heraus und der klitzekleinen Freude, dass ich nicht allein mit meiner Meinung war, huckelte ich meinen Schulrucksack ab und stellte ihn auf den Boden. Ich war gerade dabei, den Riemen zu öffnen. Da hastete Frank auf mich los und verpasste mir einen tiefsitzenden Schlag in die Rippen. Verwirrt und nach Luft ringend, kippte ich zur Seite und wand mich vor Schmerzen. Immer noch mit Atemnot kämpfend, blickte ich zu Frank auf. Seine Augen funkelten böse und man sah ihm an, wie mächtig er sich fühlte. Er packte den Ranzen, riss die Riemen auf und kippte den Inhalt in den Dreck. Er fischte den leicht beschmutzten, dennoch gelben Stern heraus. Das wollte er doch nicht wirklich machen, oder? Er kam einen Schritt näher und hauchte in einem abfälligen Ton: Das brauchst du jetzt nicht mehr. Ich nehme das jetzt an mich. Ich wollte protestieren, aber heraus kam nur ein dumpfer Huster. Jetzt rannte er. Er rannte davon. Mit meinem geliebten Sterni. Ich wünschte, ich wäre damals nicht so naiv gewesen, dann hätte das verhindert werden können. Ich lag also da, röchelnd vor Schmerzen und weinte. Lange weinte ich, bis ich begriff, dass von meinem Weinen mein geliebter Freund auch nicht wieder zurückkam. Ich stand also auf, griff die Schultasche und trottete nach Hause. Allein fühlte sich der Weg doppelt so lang an. Zu Hause angekommen, ging ich an meinen Eltern vorbei, sagte nichts, aß nichts. Ich krachte mich auf mein Bett und jetzt hätte ich so gern dieses liebliche Gute-Abend-Gute-Nacht-Lied gehört. Ich wurde wieder traurig. Ganz leise hörte ich es klingeln. Das leise Klingeln schien lauter zu werden. Ich erkannte meine geliebte Melodie und lächelte kurz auf, bis mir wieder einfiel, dass mein Stern ja fort war. Ich drückte meinen Kopf in das Kissen. Mein Schluchzen wurde abermals durch diese Melodie unterbrochen. Ich drehte meinen Kopf auf die andere Seite, schlug die Augen auf und erkannte durch den wässrigen Schleier, dass etwas neben mir lag.
Das Bild wurde schärfer und ich erkannte es. Mein kleiner Stern lag da. Friedlich wie eh und je. Nur etwas anders. Der Ausdruck in seinem Gesicht. Das Grinsen war nach wie vor an Ort und Stelle, nur dieses Mal war es ein böses Grinsen. Ein bitterböses Grinsen. Erst jetzt fiel mir auf, dass er abfärbte. In der Dunkelheit konnte ich nicht wirklich erkennen, was es war, aber das wollte ich auch nicht. Ich wusste bereits, dass es Blut war. Franks Blut. Ich vergaß die Spieluhr mit der Zeit, verdrängte es, aber eines Nachts hatte ich das Bedürfnis, meinen damals so geliebten Sterni erneut zu hören. Wie aus dem Nichts lag er neben mir, auf dem Kopfkissen. Genau wie vor 10 Jahren. Er spielte wieder diese Melodie. Diese einst so beruhigende, schöne Melodie brachte meine Ohren zum Schmerzen. Heute bin ich dran. Heute wird er sich in meinem Blut trinken. Darum merkt euch. Vergesst nicht. Oder ihr werdet vergessen.